Hey, ich habe huere Hunger, Bro. Ich sag dir ehrlich, so eine Wildsau könnte man jetzt weit rufen. Jetzt hast du doch erst grad gefressen, Mann. Reiss dich ein bisschen zusammen. Ja, hast schon recht. Aber sag mal, hast du echt noch ein bisschen von dem Zaubertrank, Bruder? Habe ich noch, ja. Aber das sparen wir schön für Träumer auf. Du habast. Saufst doch einen Red Bull auch nicht, bevor du gehst pennen am Abend, oder? Hörst du das? Hey, Schnuddergro 75. Gruß und Ehre, danke dir viel, viel mal für die Rose, Bruder. Dort steht da einer. Excuse. Warte mal schnell, Moment. Asterix und Obelix. Ja. Ihr zwei da, ich glaub's nicht, Mann. Und was übst du da? Aha, nein, also ich bin Influencer. Du, arbeitet dich der für Träumer? Oh, stopp. Pronomen. Him, they, herpes. Du, ich glaube, dem fehlt der Schwalben im Nest. Nicht nur eine. Du, apropos Schwalbe, hast echt du noch etwas zu fressen da in deinem Rucksack? Mein Gott, verdammt, schon seit Tagen nicht mehr gefressen, wir zwei. So eine Wildsau oder so könnte man grad gelegen. Hey, Jungs, voll nicht mehr zeitgemäß, Mann. Also wartet, schau. Also ich habe Soja, Tofu, Studentenfutter, dann noch ein paar rohe Herdöpfel oder Löwenzahn. So, vielleicht kann er nach dem Haken wieder klar denken in der Birne.